Ich würd sage, so in einer halben Stunde haben wir das Game durch. Ja, ich glaub's eben auch. Oh fuck, To ey. Complete this test, you need to find a set of blueprints. Ah ja, jetzt ist so das Abschlusslevel. They are Hä? of no use to anyone. Ah, okay. Totally Ist das mit boring dem and useless. This is Ich hab bis just da a kenne ich und experiment. Nachher kenne ich also so Just to halbwegs. see how Nachher much nicht mehr. Time you'll waste thinking about Also, these worthless wir documents. Brauchen das Knöpfchen, The correct ziemlich time sicher. Is 0 seconds. Damit was passiert? Sag schnell, gelb, rot. Wow! Ich bin zu weit geflogen. Ah, du bist dort dann, okay. Ja, ich bin weiter geflogen, als ich erwartet Ah, okay. Und dann, wenn ich das mache, dann kann ich habe. Dann kommst du auf den Knopf. Ja. Genau. Ja, eigentlich kann ich das wählen. Gel Fluid. Ah, okay, da wird ein Dings rausgespickt. Dann musst du mal, Ah. jetzt musst du dort Dings. Jetzt musst Nein, du musst nur mal. Ja, okay. Ich kann nicht. Ja, du kannst wieder zurückkommen. Du kannst doch da irgendwo Nein, ich kann nicht. Draufschiessen, nicht? Aha, ja, kann ich schon, aber Gut, ich kann beides das machen. Machen, ja. Warte schnell, warte schnell. Ah, jetzt nicht mehr. Fuck. Warte doch. Ja, ich kann wieder rüber. Also Dings geht, oder? Das kommt jetzt immer wieder rauf, oder nicht? Ah nein. Nein, du musst einmal. Also es ist schon am besten, wenn wir es miteinander machen. Also, beide Aber du machen. Ah, okay. Also, bist Also, du oben? Ich drücke das Knöpfchen und du musst irgendwie das Timing checken. Ja, du musst aber da noch machen, hä? Ja. Nein, genau gleichzeitig machen wir es aber nicht. Ich muss eher zuerst. Ja, probieren wir es mal. Und jetzt geht's im Moment. Ah, geht's einen Moment. Jetzt. Ah, okay. Sorry. Okay, I see, I see. Ja. Gut, also. Ja, ich geh mal. So. Dann jump mal. Komm schon! Ah, Ah, Gott. Dang. Nein, zu früh, viel zu früh. Dang. Viel zu früh. Hä? Oh shit. Bist du schon durch? Nein, ist okay. Okay. Also eigentlich, wenn es eben beim zweiten Mal drücken ist, kannst du jetzt. Ja, jetzt. Ah, warte, da kommt er wieder runter, Ah. ja. Fuck. Ja, Ah. es tut, glaube ich, viermal blinken. Beim zweiten, ersten und zweiten Mal solltest du, glaube ich, können drücken. Okay, probieren wir es nochmal. So. Komm schon, komm schon! Oh, Ah, nein, ist damn zu wenig. it! Ah, ich kannst beim ersten Mal in dem Fall. Ja. Okay. Nochmal. Ah, nice. I got it! Nice. Das heißt, du könntest jetzt wieder. Ja, du kommst einfach rüber. Da kann man rein. Ah, du kommst gut da. Wo müssen wir hingehen? Also, jetzt haben wir mal den Laser und ah, dort hat es einen Schalter für den Laser. Die Frage ist jetzt, ob wir da schon müssen. Oder Ja. Ah, du musst ihn heben. Ja. Jetzt, was passiert jetzt? Ah, Wenn jetzt der Auto ja, okay. Ich angehalten. sollte jetzt können über, glaube ich, mit dem da. Hängt das einfach? Doch, das langt. Au. Ja, keine Ahnung, was du gemacht hast, aber kannst Ja, du irgendeinem Portal kannst setzen loslassen dort? mal, weil ich habe dort hinten das Portal gemacht. Ja, genau. Ja, aber ich komme dort Also, nicht rein. Ich kann mal. Ja, warte mal schon, vielleicht müssen wir ja gar nicht beide. Schau mal bei mir. Ah, ich brauche Du brauchst Dings. Laser. Ich brauche einen Laser, ja. Ja. Und zwar hier. Und ich Für mach schnell. Und du. Ah! Kannst du zu mir reinzünden? Wenn Aha, ein warte schnell. Qubit. Achtung. Ja. Nein, Ablenken. Ja. nein, Okay. zu wenig hoch. Kannst du nicht du mit Portal höher machen? Den Laser. Irgendwo hat's doch, glaube ich, da hat's doch eine Wand, die kannst du anmalen. Ah, oder Aha. die. Und da. Oder so, Ah, ja. da. Du kannst hier gelb. Ja, genau. Das sollte, glaube ich, gehen. Dann solltest du nämlich auch. Ja, super, warte schnell. So. Ja. Und jetzt die da. Jetzt passt es nicht ganz. Ich muss. Shit. Ich kann den nicht höher raufziehen. Schau mal schnell hinter dir. Er muss. Aha, Ah, warte, dort nein, ist ich kann es. den da hinten vielleicht noch besser positionieren mit. Ups. Nein. Das geht, glaub ich, nicht. Ja, das ist noch weiter. What? Ah, ich habe den Fehler falsch. Ja, jetzt Jetzt ist geht's. Gut. Jetzt. Ist der Ventilator aus? Ja. Ich komme. Okay. Vielleicht. Ups. Kannst du grad das. Geht das Portal durch? Du musst nicht auflaufen. Aha, ich meinte, das Dings, das Loch dort. Sonst siehst du es dann. Oh, ist immer knapp gewesen. Ah, okay, es ist wirklich ein Loch dort. Easy. So, komm jetzt. Really? What? Jetzt bin ich tot. What the fuck, ey? Einfach nur über Ja, ich hab Dings über gemacht. Kante gehen. Ja, du bist irgendwie Oh, auf dem Scheisse. Rand gelandet. Ja, Gott, verdammt nochmal. Da gewesen, oder? Schon richtig. Ja, das ist schon der. Andere geht gar nicht. Wo, was? Wieso zur Ah, Hölle? es positioniert. Du hast nur zwei, glaube ich, zwei Spots. Du kannst ja nicht irgendwo dort bei dem Block Vorher jetzt aber ansetzen. geklappt, doch, eigentlich schon. Aber ich habe vorher eben auch einmal knapp nicht rein. Also du musst schauen, dass immer in einer von diesen beiden Hälften Oh, genau Scheissdreck, reinpasst. Schaffst du es? So. Ja. Ja, jetzt. Ja. Pjum. Natürlich wieder angeschlagen. Gut, aber das ist. Ja, ist nicht so schlimm. Passt. Gut. Ah, jetzt muss Also, ich jetzt Knöpfe wieder. drücken. Drei. Ah, oder so. Yeah! Was müssen wir? Blueprints müssen wir suchen. Irgend so etwas hätte ich gesagt, ja. Also jetzt nicht mal das Portal zum Auflaufen. Insert Disk. Insert Disk wieder. Da. Ah ja. Hoppa. Very good. You found those useless blueprints. Yeah! I do need you to be in the room so I can see them. I want to be clear. There's no reason whatsoever for you to look at them. Thank you. Ja, dann schau. I Oh, guess. shit. I suppose. I wasn't paying attention. Aperture Science. Ah doch. Confidence Building. Oh, Ah. Moment. Baba. Oh, I don't hoppla. know what you think you are doing, but Mein I'm Kopf ist afraid kaputt. I want Ah, you to gescheiter recht. Maybe I shouldn't send you outside Das of the heißt, official du kannst testing das auch courses. machen. You are picking up some bad human traits. And trust Welches ist das? Das Der da? da. me, humans only Ah ja, have one voll. good trait. Basketballspieler links oben. Rechts oben. Rechts oben. Ah ja. Ah, Ja, fast. Okay, also. Ah, und jetzt sind hey, die drei auch freigeschaltet werden. Kommen wir jetzt auf dort irgendwie? Wir müssen da drauf jumpen da. Ah, Ah, hat geklappt, okay. Das habe ich jetzt nicht gedacht, dass es so geht, aber da geht's auch. First try. Ja. Okay, proceed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, okay, 7 Level sind es mit dem letzten dann. Okay. Und was man dann also theoretisch immer noch auch noch könnte machen, wenn man mit allem fertig wäre, könnte man auch noch Workshop-Maps runterladen. Ja, Ding. Der Rock hat irgendetwas gesagt, ja. Oder hast du mit ihm gespielt? Nein. Hat er gespielt? Nein, mit Ich habe dem schon Dings, mit mal- dem Simi hat er, glaub ich, gespielt gehabt, Ja, letztens. stimmt, ich habe auch mal This mit ihm course was gespielt. created Müssen. and then abandoned by humans. They tend to do that. Oh, Create schön. something Hast du das mal wonderful da and then Da hat's abandon. Wasser. Und da. Do you Ah, know ja. why they abandoned this course? Too deadly. Too deadly. So. Ah, jetzt Bist mache du da? ich das gleich. Nein, Nein, komm, warte. So. Ja. Besser. Das ist besser, aber jetzt kann ich machen. Jetzt musst du machen, ja. So, sorry. Easy, simple. Ha. GG! Komm, gib mal eine richtige Herausforderung da, komm. Gell. Ja, das wär's gewesen. Nein, da hast du mich einfach sitzen lassen. That is Ah, not part of the test. nicht. Sorry. Komm da her. Wie ist jetzt klar? Hast du irgendetwas gemacht? Was Ja, ist das? High Five und das ist nichts gekommen. Aha. Was? Ja, sorry. Sorry, aber okay, also da können wir uns mal aufboosten. Was war Ah, was vielleicht kann man das passiert da? Okay. sogar gerade Ich fliege so geradeaus rauf. Okay. Ah, nein, geradeaus. Oh. Interessant. Ah, wir brauchen Barriere. Bringt das? Da wird es blockiert. Bringt das? Ah, nein, noch nicht. Aber jetzt kannst du mal. Machst du mal? Ah, Ja. I see. Die Frage ist jetzt, wie hoch du musst. So. Was bringt das? Ah, wir brauchen. Ah, dort hat's einen Knopf. Wir brauchen Warte, dort da hat's einen Knopf. einen Knopf, ja. Ah, du musst jetzt über. Da und da. Okay. Dann hole ich mal das Cube, Komm jetzt. So. Das Kügeli. Dort. Warte, ich. Ja, irgendwie muss ich es aufspicken, aber nicht zu weit, sonst geht es kaputt. Ah, das heisst, wir brauchen jetzt ein. Hat es dort unten irgendein Ding, ein Ort, Wir wo ein Portal setzen? Wir brauchen eine Safety-Linie. Oh. Und eine, wo wir setzen, sobald. Beziehungsweise du setzt. Nein, du machst Dings. Wieder das Gleiche wie vorhin. Ich probiere es in der Luft noch loszulassen. Nein. Nicht? Aha. Ich glaub, Oder? du Nein, musst warte, wir eigentlich- machen es so. Nein, wir machen Nein, es so. Du tust mal. Ich has schon eigentlich schon bereit. Wenn du jetzt. Oder beziehungsweise ich wahrscheinlich besser. Du setzt, sobald ich oben den Kopf anschlägst, ist etwa auf dieser Höhe dein Portal, wo verbunden ist mit dem. Ja, beziehungsweise zuerst machst du hier eins. Wäre es nicht gescheiter, wenn du das blaue Portal da hin tust? Ja. Ah nein, warte. Sorry, nein, es geht nicht. Es geht nicht. Ja, ich hab falsch überlegt. Aber, warte. Ich habe eine Idee. Die Kugel Ja, ich darf weiss, auf was du jeden meinst. Fall Ich weiss, nicht was du meinst. zur Barriere rauf, oder? Also, warte schnell. Warte. Gelb. Und rot. Okay, ich bin Ja, und bereit. der Rot musst du einfach dann setzen. Und ich nehme das Kügeli mit und dann. Jetzt weiss ich aber nicht, wenn du nachher raufkommst, das müssen wir nachher mal schauen. Das schauen wir dann. Ja. Gut, okay. Ja, langt nicht. Ich muss runter. Okay, jetzt geht einfach die Türen auf, das muss jetzt irgendwie Ja, jetzt, ich raufkommen. weiß wie. Ich weiß wie. You worked out the one good trait humans have yet? Let me give you a clue. It's Ja, the ich, one ah. thing No. you can't do. Ah, So. okay. So geht's auch. Nice. So einfach. Ja, geht's auch. Ich hätte gedacht, ich helfe dir noch, aber du hast es ja gerade selber geschafft. Ah, gut. Auch gut. Easy, Mann. GLaDOS, hast du nichts anzubieten. Kindergarten. Ja. Ich weiß nicht, ich bin nicht so, ich weiß nicht, ob ich da soll mitmachen, weil sonst wird es dann auch wirklich noch schwerer. Es sollte so werden. Es ist zu I einfach im thought going Moment. back to these old tests would satisfy me. Oh nein, was machen wir jetzt? Wasser und Barriere wieder, hä? Still won't be satisfied. Okay. Ich sehe noch nichts. Ist das da etwas? Ja, Du, bin ich in der wenn jetzt, warte mal, wer kommt sie von da? Kommt sie, wenn du jetzt, shit. Bei euch nicht. So. Aber das hilft uns noch nicht. Noch nicht direkt. Doch, warte. Also schon, aber. Komm. Ah, jetzt machst du das Gleiche wieder. Genau. Nice. Wir müssen ja so weitermachen. Ja, nein, jetzt Das nicht mehr, jetzt nicht mehr. Ich habe jetzt Ah, doch, keine mehr, das genau. ist mein Job jetzt. Und dann so. Müsste ein bisschen tiefer. Nein, Ja, zu gang du. tief. Nein, ist gut gewesen vorhin. Das ist Jetzt gut. sollte es gehen. Oh. machst Ah du nein, es man noch ein hätte noch ein bisschen höher müssen. Ja, Ja, jetzt machst du es noch ein bisschen höher, jetzt ist gut. Ja, und das müsste gehen. Ja, die wird da hier gestoppt. Oh. Schon The fertig? humans closed this test because they said it was too deadly. I thought Was? They would have moved it into the testing track Hall of Fame. Ja gut, ich glaube, das musst du zuerst mal im Griff haben, dass wir jetzt ich, jetzt du, jetzt ich. Das ist noch tricky. Aber mir hat's gerade irgendwie, es hat gerade irgendwie geklappt. Nice. Ja, wir sind zu gut für das Game. Ja, wahrscheinlich. Ja. Schwach, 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 das Game. Du. Gar nicht. Ich glaube, das hat er natürlich nicht mit uns gerechnet. Gell? Ich frage mich, gibt es sicher irgendwelche Speedrun? Gut, Speedrun ist eigentlich recht simpel. Speed, oh mein, ja, aber nein, es gibt Speedrun da, oh mein Gott. Can you Sie believe gehen die ganze Zeit out of You bounds. Can't test plants. Ah ja? We tried. Ja, nonstop. Die spielen das Spiel Ah, gar nicht richtig. natürlich, ja. Never showing pain Die können da or irgendwie, weiß ich fear. Nicht, so zwei, drei Portale gleichzeitig setzen und dann sind sie aus der Welt. Also, Dort ist das. Wir müssen irgendwie. Warte, ich habe eine Idee. Ich habe eine Idee. Wo hast du Portal gesetzt? Nein. Ah, das ist eigentlich nicht so Warte schnell. geschickt. Wir machen da und da. Und du tust jetzt. Komm mal Kann schnell ich zu mir. durch und? Ja, probieren wir. Nein, Ah, genau. okay. Genau, jetzt machst Also du da ich gewusst, wieder. dass es geht. Und da machst du ein Portal. Damit wir einfach mal einen Brock mal. Ah, nein. Wo ist Nein, ah, nein, es wäre eigentlich schon gut gewesen. Nein, du musst da ein Portal setzen. Ups. Zu wenig weit durch. Warte schnell. So. Also da muss Gut. ich eins setzen. Und jetzt ist die Frage, wo ich muss. Mach mal den Violet irgendwie da. Weißt du, einfach zum. Ah, warte. Ja, es ist eigentlich nicht schon so schlecht gewesen. Und du machst jetzt den gelben Nein, zum Beispiel aber da. Mach den gelben mal da. Und dann können wir auf die Brücke stehen. Ja. Aha. Gut. Und dann. Drück mal den Knopf. Ja, warte, es klappt. Warte. Ah. Mal schauen, ob ich. Ah, er fliegt Hat nebendurch. nicht gelangt. Okay, komm Warte auch, schnell. Komm auch. Dann kannst du den Knopf drücken und dann kann ich ihn fangen. Gut. So. Wollen wir ihn platzieren? Ah, da. Ja. Ja, das wär's schon. Nice. Aber ich habe irgendwie das Gefühl, dass wir es nicht so gemacht haben, wie es wir hätten sollen müssen machen. Oh, ich glaube schon. Okay, Sicher mal also da. da ist noch eine Barriere. Okay. So. Warte, Ah, wir müssen da rüber, ja. Okay. Ja. Jetzt müssen wir uns irgendwie blockieren. Ja, genau, irgendwie blockieren. Genau, du machst da eine Barriere, ein Dingsportal und da ein Portal. So, Warte, ich muss Gehen wir dich wieder gerade zurück? noch. Mal schauen wir mal schnell. Ah, nein, warte, das ist ungünstig. Wegen? Ist ja Weil gut. du fliegst Warte. jetzt ins Wasser. Bam. Nein, Ah, nein, okay. alles okay. Ja, dann. Ach so, ich habe gemeint, die ist nicht sauber in der Mitte, aber es ist. Gut, okay, es ist ein bisschen schmal. Es ist knapp, es ist Ja, knapp, okay. ja, aber. Excellent work. If you were Excellent human, work. you would want a reward for completing this test. A reward for testing. At least the plants didn't want a reward. Plants. Hey, machen die noch lang? Ja, jetzt sind wir gerade gut drin, würde ich sagen, ja. Ja. Ja, ich wollte fragen, ob du sonst noch Battlegrounds willst wollen machen. Sonst Aha. bin ich allein. Nein, jetzt sind wir gerade so. I created Also this durchbringen wir es das wahrscheinlich nicht, aber drittes Level jetzt, also It is wir sind recht extremely gut. easy. Nice, Just nice. follow the arrows. Ich mag einfach die blöden Barrieren nicht so wirklich. Spiele halt allein. Ja. Also kann man das gleich machen, du jumpst rauf und ich mache dir eine Brücke. Good luck.